liebe Zuschauer, endlich hast du wieder mal. So klingt's bei uns im Erzgebirge. Ja, und natürlich auch ein herzliches Glück auf von mir an alle Zuschauer. Und ich sage es euch ganz ehrlich, es wird Zeit, dass es endlich wieder mal rausgeht. Liebe Leute, diesmal sind wir im wunderschönen Fleertal, rund im Buckau und Lengefeld unterwegs. Aber Hendrik, ich weiß nicht, wenn ich dich so angucke, das sieht aber gar nicht so aus wie Wandern, das sieht doch eher aus wie hoch hinaus wollen. Da hast du recht, Marianne. Aber es könnte auch weit nur noch gehen. So viel sei ich schon mal verraten, es geht in beide Richtungen. Aber zuerst muss man ganz weit hinauf und die Erbschleicher, die nehme ich gleich noch mit. Na, du kannst mich noch so um Hals im Bauch. Wir sei vom Erzgebirg und darauf sei wir stolz. Wir sei im Erzgebirg aus besonderem Holz. Ist unsere Heimat, hier wollen wir immer sein. Erzgebirg, dir bleiben wir immer treu. Alles ist wichtig in unserem Land. Es muss irgendwie ein kleiner Holzbuckel, wo sich immer führen alle finden zusammen. Das ist unsere Heimat, das kennt doch uns klar. Wo jeder hat seine Schulzeit verbracht und wo man als Kind jeden Streich mitgemacht. Kenne bei uns jeden Winkel im Ort. Traurig wär's, müsst man hier fort. Wir sei vom Erzgebirg und darauf sei wir stolz. Wir sei im Erzgebirg aus besonderem Holz. Ist unsere Heimat, hier wollen wir immer sein. Erzgebirg, dir bleiben wir immer treu. Heit ist Skiwatter, nun machen wir uns auf. Fahren mit dem Radl in Fichtelberg rauf. Da schauen wir von aufs Erzgebirg drauf und singen und Gruß weit ins Land. Nein, klick auf! Sei wir auch manchmal weit weg in der Wald, gibt uns im Herzen der Heimat ein Stück Halt. Sucht wir woanders auch manchmal sein Glück. Ein Liedl, das zieht uns zurück. Wir sei vom Erzgebirg und darauf sei wir stolz. Wir sei im Erzgebirg aus besonderem Holz. Ist unsere Heimat, hier wollen wir immer sein. Erzgebirg, dir bleiben wir immer treu. Wir Erzgebirger halten zusammen und stehen fest auf Bedebahn. Waren unsere Bräuche, Sanne a ist neue und lustig sei kennen wir a. Wir sei vom Erzgebirg und darauf sei wir stolz. Wir sei im Erzgebirg aus besonderem Holz. Ist unsere Heimat, hier wollen wir immer sein. Erzgebirg, dir bleiben wir immer treu. Und dann einfach einen kleinen Sprung machen. Sprung ist gut. Wie hat er das für uns gemacht? Einfach drüber, ja? Einfach drüber. 1, 2, 3. Gut. Wir sei vom Erzgebirg und darauf sei wir stolz. Wir sei im Erzgebirg aus besonderem Holz. Ist unsere Heimat, hier wollen wir immer sein. Erzgebirg, dir bleiben wir immer treu. Erzgebirg, dir bleiben wir immer treu. So, komm her. Ho. Sag mal, wie hoch sind wir da eigentlich hier über dem Erzgebirge? Also, wir sind jetzt ungefähr Blickhöhe 10 Meter. Blicke 10 Meter. Dann guck ich mal noch. Oh Gott, Ja, das ist schön. das ist schon ordentlich, oder? Da haben wir die zwei kleinen Natter. Blick auf. Eine ganz andere Bedeutung hier oben. Das sage ich, ja. Blick auf. Ja, ich glaube, ein Spagat tut auch nicht schlecht. Wunderbar. Liebe Zuschauer, ich hänge hier in den Seilen mit Heiko Schalling über der wunderschönen Pockau im Hochseilgarten an der Strobemühle. Ja, sag mal, seid ihr eigentlich die einzigen zwei Mutigen, die sich hier aufgetrauen? Oder gibt es auch noch andere Leute, die sich das zutrauen hier? Nee, das wäre schlimm, wenn wir die Einzigen wären. Nee, da gibt es viele, die hier Spaß haben, hier mit dabei zu sein und hier rumzuklettern. Und, oh, was ist denn hier los? Jetzt. So, geschafft. So, du bist drin, hä? Ja, wegen Zugeschaut kommen, haben wir nicht ewig Zeit. Die Sprüche. Ah ja.
So, ich hänge mich mal an. Jawohl. Das ist ganz wichtig, übrigens, liebe Zuschauer. In so einem Hochseilgarten ist immer Sicherheit angesagt. Unbedingt. So, Und deswegen muss man immer einen Karabiner mindestens am Seil haben. Ist das richtig, Heiko? Das ist richtig, weil wenn du das nämlich nicht hast, in dem Moment wärst du ungesichert. Und das wollen wir natürlich nicht, weil wir wollen natürlich den Leuten auch eine Sicherheit verleihen hier. Ne? Weil manche denken, Hochseilgarten ist gefährlich, aber das ist es nicht. Ich fühle mich sicher bei dir. Ja, das denke ich. Ne? Muss man eigentlich jetzt den ganzen Kurs hier absolvieren oder kann man einmal zwischendrin sagen, du, ich mache es mit eine 15 oder ich halte auf, ich gab's auf. Also müssen tut man gar nicht bei uns. Jeder kann und jeder darf hier alles ausprobieren. Es gibt jetzt keine vorgeschriebene Route, sondern es gibt eine Ausgangsplattform und nochmal eine kleinere Plattform. Und von dort kann man in die Übung rein. Man kann auch eine Übung mehrmals machen. Also es gibt jetzt keine Vorschrift, wie man was machen muss. Aber die möchte nicht mal was machen. Nee, das recht? die strengt schon an, ne? Also man merkt es auch ein bisschen. Was kommen so für Leute her? Schulklassen oder? Also zu uns kommen eigentlich Leute von 14 bis über 70 war der Älteste, der bisher hier war. Wahnsinn. Wir haben ja hier die Strobemühle noch, du hast ja vorhin schon erwähnt. Das ist ja eine Jugendherberge vom CVM betrieben. Und wir haben ja Gäste von allen möglichen Altersklassen hier. Also von Kindern über Familiengruppen, Vereine, Firmen. Also man kann auch übernachten bei uns. Das auch noch was ganz Tolles. Wir bauen jetzt gerade noch eine Kletterhalle, die im Sommer eröffnet wird. Das wird eine der größten Kletterhallen in Sachsen. Stark. Und uns kommt es natürlich darauf an, wir wollen jetzt nicht bloß den schnellen Spaß, sondern wir wollen natürlich auch gern mit den Gruppen arbeiten, dass die auch was vermittelt kriegen. Also die bilden immer so Teams, die sich auch gegenseitig sichern. Uns liegt da ganz viel dran, dass die auch Vertrauen zueinander entwickeln, wie die miteinander reden. Also all das kann man im Hochseilgarten natürlich super trainieren. Gibt es jetzt noch was, wo du wirklich sagst, also Hendrik, das ist echt schwer. Also das ist wirklich der Hammer. Also ich habe ja vorhin schon gesagt, so Teamgeschichten. Und es gibt hier eine Übung im Hochseilgarten, die man als Zweierteam machen muss. Wo man sich aneinander so stützen muss. Und dann geht es immer weiter auseinander und dann guckst du frei nach unten und das ist natürlich schon sehr, sehr spannend. Eine sehr schöne Übung. Auch für Hochzeitspaare machen wir das. Kannst du mir noch eine Übung zeigen, und zwar, wie man wieder hier runterkommt? Denn den Lauf sind wir gut gekommen. Achso, willst du wieder runter? Ja, Frau und Kind. Also es gibt verschiedene Möglichkeiten. Wir können dich jetzt abseilen hier von der großen Plattform oder an der Kletterwand. Aber wir haben noch was ganz Tolles. Wir haben eine Seilbahn, die ist 70 Meter lang, über die Pockau hier drüber weg. Man sieht hier drüben so ein bisschen das Ende durchschimmern. Und dort werden wir runter machen. Liebe Zuschauer, die Krokusmädel aus Trabach, die waren einfach mal gescheiter als ich. Denn die sei unten geblieben, an der Seitenbachtalsperre. Und die singen jetzt im Gruß an ihre Hamid. Hochdrum von Erzgebirg, der schallt's halt wieder. Klingt das Lied zu Hall, so frisch und frei. Durch alten Fichtenwald rauscht samlich wieder. Die Glocke klang tief in der Tälernei. Der Rausch von Berg und Tal, grüß Gott wie tausendmal. Wir haben mit Vaterland, gehört Herz und Hand. Dort wo der Vogelberg wie Schwarzbär blühen, wo in der Hart der Hanfli singt sein Lied, wo an der Himmel selbst wie Sterne glühen, wenn uns die Sonne so goldig untergeht. Der Rausch von Berg und Tal, grüß Gott wie tausendmal, wir haben mit Vaterland, gehört Herz und Hand. Wo an der Walz aufs Ried und friedlich großen, doch Holster steigt frühzeitig auf in Wald, wo's Bachel fließt, so frisch durch grüne Rosen und treibt das Mühlrad drunten, das laut schallt. Der Rausch von Berg und Tal, grüß Gott wie tausendmal, wir haben mit Vaterland, gehört Herz und Hand. Ihr Vögle singt heit eure schönsten Lieder, ihr blühende Blütracht duftig, schie und frei. Ihr Baumer rauscht das
Überall schallt wieder der Feind von Erzgebirg stimmt kräftig ein. Der Rausch von Berg und Tal, grüß Gott 4000 Mal. Wir haben mit Vaterland, kehrt Herz und Hand. Der Rausch von Berg und Tal, grüß Gott 4000 Mal. Wir haben mit Vaterland, kehrt Herz und Hand. Von ziemlich weit oben nach ziemlich weit unten, das geht bei uns im Erzgebirge manchmal ganz schön schnell. Und zum Glück hat mich da einer abgebremst, nämlich der Sachse Roberto. Leg auf! Leg auf, Hendrik, grüße dich. Sag mal, nach Erzbergbau sieht es hier aber nicht gerade aus. Wo sind wir denn überhaupt? Das stimmt, das ist ein alter Kalkabbau. Wir nennen das Ding hier einen weißen Ofen. Und Lengefeld selber ist er mit Erz nicht ganz so reich gesegnet gewesen, sodass die eigentlich fast nur Kalk hier abgebaut haben, bis auf ein paar kleine Ausnahmen vielleicht. Ja, und da ist bis 61 hier sogar noch abgebaut worden. Kann man da einmal reingehen? Na, wenn dich traust, ich nehme dich schon mal mit. Alles klar. Alles klar. Nun sag mal, Roberto, im Gegensatz zu den alten Erdschächten, da ist ja hier richtig Platz, da ist ja Luft hier. Wie kommt das? Das ist ganz einfach. Das ist die Art und Weise, wie hier der Kalk abgebaut worden ist. Man nennt es auch einen Pfeilerabbau. Teilweise fahren die ja bis auf 16 Meter hier hoch. Und sind damals hochgefahren, der Ort hat nicht mehr so hoch gemacht. Aber die haben Sprenglöcher gebaut, 2 Meter tief gebohrt. Das Zeug wurde rausgesprengt, weil hier musste richtig Masse produziert werden und Masse rausgeholt werden. Nicht so früher, wo nur die Erze geholt worden sind. Aber da hat man ja nur diese Ader abgebaut, nur das Notwendigste. Also hier war richtige Massenproduktion. So, wenn man an Kallich denkt, da denke ich immer gleich an weißes Gestein. Aber das ist ja nur hier nicht so der Fall. Hä? Ja, das stimmt schon. Das hat 2 Gründe. Zum einen ist diese Weidung hier 1954 schon aufgefahren worden. Die Luftkunde daran ist ja schon ein bisschen abgedunkelt. Aber der Kalk hat noch eine Besonderheit, der enthält noch ein bisschen Eisenerz. Ach, ja. Und dadurch wird er so ein bisschen rötlich, gerade wie hier, erscheint er dann leicht rötlich. Das ist aber dann auch schon Rost, denn auch Eisenerz rostet, nicht nur Eisen. Oh. Nun haben Sie den Kalk abgebaut und wie hat man dann weiter vererbt? Ja, da wurde dann weiter geschafft, fort rüber ins Kalkwerk zum Beispiel. Dort wurde gebrannt, wurde Brandkalk draus gemacht für die Bauindustrie. Und die Geschichte, die könnte ich euch gerne vor Ort mal zeigen. Das würde ich mir gerne noch anschauen. Und inzwischen gibt es bei uns eine musikalische Premiere. Die Bergsänger aus Marienberg sind bei uns das erste Mal in der Sendung. Ja, ihr Herren, ich sage, Pflege auf! Glück auf, ihr Bergleut, jung und alt, seid frisch und wohlgemut. Erhebet eure Stimme bald, es wird noch werden gut. Gott hat uns einst die Gnade gegeben, dass wir vom edlen Bergwerk leben. Drum singt mit uns der ganze Hauf. Glück auf, Glück auf, Glück auf. Glück auf dem Steiger sei's gebracht, sein Anbruch werde schön, dass ihr den Oben Freude macht, die es recht gerne sehen. Wenn man ihm schöne Erze zeigt, an Silber und an Bleien reicht an Luft mit ihm der ganze Hauf. Glück auf, Glück auf, Glück auf. Auch preist das werteste Vermögen von unserer Obrigkeit, die für uns sorgt und verhin zu sorgen ist bereit. Drum tu ein jeder seinen Fleiß und kostet es auch Mühe und Schweiß zu suchen neue Gänge auf. Glück auf, Glück auf, Glück auf. So, Hendrik, jetzt sehen wir den Kalk, wie er unten rausgeholt worden ist, letztendlich in den Öfen gebrannt wurde. Was wird denn passieren? Und du als Schulmeister solltest das eigentlich wissen. Was wird denn passieren, wenn ich hier Wasser drauf schütte? Also Roberto, ich denke mal, da wird nass. Das ist das Wenigste, ja. So, Das und dann vermute ich mal, weil der ja nur gebrannt ist, der Kalk, das wird dann ganz schön brodeln und zischen. Also auf jeden Fall wird eine Reaktion entstehen, oder? Das wollen wir gleich sagen. Ich habe nicht umsonst meine gescheite Brille hier aufgenommen. Ich tue sie gleich mal aufsetzen. Du hast sie schon eine. Ich habe schon eine auf. Und dann fangen wir mal an. Für was ist der Kratzer hier? Das ist dein Arbeitswerkzeug. Du wirst den Kalk immer schön in Bewegung halten müssen.
sonst verbrennt er uns. Und da wird er dann schwarz und das sieht dann nicht schön an der Wand aus, wenn man neu schmieren Da will. hast du recht. Also immer schön hier in Haar sozusagen. Immer schön nach. Ich war das jetzt nicht da. Geht schon los. Nein, greifen täte ich hier nicht. Die Aber wurden man merkt, es wird auch wärmefrei, glaube ich. bis zu 300 Grad Celsius können hier entstehen. Dann fangen wir den Hafen ein bisschen voneinander zu. Oh, herrlich. Wie ein Dampfboot. Und wenn man den Kalk, ja, wird es schön, als Anstrichstoff, der hat einen großen Vorteil, oder besser gesagt zwei. Zum einen ist er atmungsaktiv und er desinfiziert. Ach so. Für alle bei Stellen ganz wichtig. Also Leute, das ist Chemieunterricht ganz live hier am Kolchberg. Eine Wärme auf einmal. Und sag mal, und was können die Besucher oder Touristen bei euch noch so am Kolchberg erleben? Da können wir noch allerhand erleben. Da gehen wir ganz einfach manieren über den Hof, kann ich das nächste gleich mal mit zeigen. Wenn ich fertig bin. Ha, Hendrik, bei euch hat's aber gezischt und gebrodelt. Das kannst du laut sagen. Wir haben zum Angucken auch was für Botaniker, für Naturfreunde, auch was für Frauen. Da das ja hier ein Naturschutzgebiet ist, hier stehen auch sehr seltene Kräuter. Und da habt ihr mal ins Eis gebuddelt, habt es mit Rieber gebracht. Das hier, Marianne, das müsstest du eigentlich nicht kennen. Er musste die Chemie erklären, dann bist du mal mit der Botanik dran. Also ganz ehrlich gesagt, ich kenne da viele Kräuter, aber das kenne ich nicht. Was soll das sein? Ja, das ist schon im 12. Jahrhundert Kinder schon in die Kräuterbücher für als Waldarbeiterkraut oder auch Zauberkraut. Richtschäßen jetzt der Sahnigel. Das steht hier am Kalkberg eigentlich recht häufig und angewandt wurde als Tee dann, wenn man auf dem Magen-Darm-Probleme hat, kann man den als Tee trinken, äußerlich angewandt. Da tut er wirklich kleine Wunder vollbringen, vor allen Dingen bei der Behebung von Entzündungen und so. Das ist wirklich verwunderlich, darum als das Zauberkraut. Na, also, ich muss wirklich sagen, bei dir kann man ja noch was lernen. Ja, und wenn man auf dem Lach dort nur auf der Bruchshöhle in wenigen Tagen, die Faustregel sagt, so ab Mitte Juni, beginnt unten bei uns auf der Bruchshöhle die Vollblüte der Orchideen. Das sind Tausende von wild wachsenden Orchideen. Das gefleckte Knabenkraut, was da unten steht, sind immer Tausende von blühenden Orchideen, die hier unten dann stehen in der Zeit. Die Leute, die zu uns herkommen, die sollten wirklich ein bisschen Zeit mitbringen. 1,5 Stunden dauert eine große Führung und 2 Stunden noch ein bisschen so angucken. Also wenn man wirklich alles ein bisschen mitsehen will, sollte man schon ein bisschen Zeit mitbringen. Und das hier, der Annette hat es gerade gebracht, ist meine kleine Überraschung. Das ist eine Waldmeisterbohle, die habe ich selber gemacht, in der Hoffnung, dass er euch schmeckt. Danke. Ja, also ganz ehrlich gesagt, immer hier trinken, da wünsche ich euch natürlich viele Besucher, dass viele hierher kommen. Ja, und noch dein Schlickel jetzt, dann waren wir wieder Wetterwandern mit den Bimmelbaum-Musikanten aus Geising. Na dann Prost. Prost. Dort draußen, dort draußen, dort draußen in der Hart. Dort draußen, dort draußen, da weht so stark. Und da weht geschwind. Und da heilt als wie ein Kind. Dort draußen in der Hart, da weht der Wind so stark. Dort draußen in der Hart, da weht der Wind so stark. Schritt für Schritt der Waldstraßen auf, an Hut Streiselhaft. Heit geht's frisch, ne wagt selbst auf, ihr Leid ist das ne Frau. Drün, ihr zünftigen Wanderschleit, nu kimmt und wandert mit. Durch das schöne Erzgebirg, das stärkt Herz und Gemüt. Durch das schöne Erzgebirg, das stärkt Herz und Gemüt. Tralala, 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 tralala,
Konrad. Und gesund ist die Feier, schießt auf Anberg hoch und besiehst das Land von Ruhm. Sagt sie, was ins Ausland geht, und der Erzgebirg ist Ski. Glück auf! Liebe Zuschauer, ich bin jetzt an der Kirche in Forchheim und hier haben sich gleich zwei berühmte Meister verewigt. Zum einen ist es George Bär, bekannt als Baumeister der Drassener Frauenkirche, und natürlich auch der Gottfried Silbermann, der ja wunderschöne Orgeln hier in Deutschland gebaut hat. Ja, und Uta Arnold begegnet sozusagen beiden täglich, denn sie ist die Kantorin in diesem wunderschönen Gotteshaus hier in Forchheim. Frau Arnold, geht man da mit einer besonderen Ehrfurcht hier ein und aus? Aber selbstverständlich. Ich gehe immer wieder gern in diese Kirche und setze mich gern an diese Orgel und bin mir dessen bewusst. Aber kommen Sie doch gleich mal mit. Sehr nett, danke. Frau Arnold, der George Bär hat ja nun zuerst die Frauenkirche in Dresden gebaut oder erst dieses schöne Gotteshaus hier in Forchheim? Er ist direkt von Forchheim nach Dresden gegangen. Unsere Kirche ist sozusagen die Dorfkirchenausführung. Schön gesagt, sozusagen die Generalprobe. Ja. Die hat aber auch gut bestanden. Ja. Die Bauzeit, wie lang war die? Von 1719 bis 1726. Das ist relativ lang, aber bedingt durch Missernten und finanzielle Engpässe kam die Gemeinde erst 1726 dazu, die Kirche einzuweihen. Finanzielle Engpässe, das tut mich ein bisschen an Heid erinnern. Ja. Gibt es eigentlich einen typischen George Bär-Baustil? Ja, auf alle Fälle. Das sehen Sie zum Beispiel an dem Grundriss des griechischen Kreuzes, hier in der Mitte mit den 4 gleich langen Schenkeln. Das sehen Sie, indem der Turm in der Mitte draufgesetzt ist. Das heißt, dass die Last des Turmes von den Außenmauern und dem Dachgebälk getragen werden muss. Und das sehen Sie auch hier an dem Kanzelaltar. Also wenn Sie reinkommen, gehen Sie auf den Taufstein zu, Altar, Kanzel, Orgel. Und das ist in einem Kreuz angeordnet. Weil Sie gerade sagen, Orgel, die hat ja nur der gutes altes Silbermann hier reingebaut. Seid die Teile, die da heute drin stecken, seid ihr noch original? Die sind zum großen Teil original. Die Orgel wurde von 1999 bis 2001 grundhaft restauriert. Das heißt zurückgeführt in die alte Tonhöhe. Sie steht einen halben Ton höher und in die alte Tonstimmung. Und das macht sie so ganz besonders wertvoll und auch im Verhältnis zu anderen Silbermann-Orgeln. Wie kriegen wir denn nur dieses schöne Instrument zum Erklingen? Ja, das Wichtigste für die Orgel ist ja der Wind. Und da könnte ich Sie als Kalkant anstellen. Und wir gehen mal zu dem Blasebalg hoch. So, Hendrik, nun walte deines Amtes. Eine gemütliche Budenkammer. Und was macht denn nun so ein Kalkant? Erst mal setzen. Ein Kalkant hat für den Wind in der Orgel zu sorgen, denn ohne Wind kriegt sie keinen Ton raus. Also das heißt, ich muss wahrscheinlich jetzt hier drauf tragen. Ja. Na gut, dann tue ich mich mal hier vorarbeiten. Oh, das ist schon ganz schön Sport. Und sag mal, macht das bei euch jeden sonst einer? Das besorgt jetzt ein Elektromotor. Das bleibt dir im Wesentlichen erspart. Gott sei Dank. Aber die Bälge sind noch voll funktionsfähig und so sind wir auch immer bei Stromausfällen gewappnet. Und auch original alles noch? Original. Also der Silbermann hat ja auch drauf gelatscht. Ja. Sagenhaft. Na sag mal, und was machst du jetzt? Ich gehe jetzt an die Orgel und spiele, denn du hast ja genug Wind mir verschafft. Schön. Na dann lass mich mal schön alleine. Ich komme hier schön klar.
4000 Vögel singen weit auf dem Abendrund. Es gibt halt geht's mit Klinge, sei Vogelherzel bunt. Doch her ich fink unser Sicht und Stielitz zippern Haar. Da war ich selber flüssig und fang zu singen an. 4000 Blümer Blüher auf Gottes schiener Art. Das ist ein lustig Sprüher und wohl ein Liedelwort. Noch reicher ist das Blüher auf Berg und Wiesenpracht, weil dort mit Glanz und Glühe der Sonn am schönsten lacht. 4000 Bachler schicken ihr Wasser aus ins Land und Blum und Gras nicken so schief an Rand zu Rand. Doch her ist Bachel rauschen in Tal und Wiesengrund. Da muss ich stieg und lauschen, bis mir der Selig sind. Hau ruck, hau ruck, hau ruck. Ja, das hast du ja klasse gemacht. Prima. Danke. Ne? War Mucki. Ilona, verrat uns doch einmal, wie alt ist eigentlich die Ehlmühl hier in Buckau? Ja, unser altes Mühlchen hier ist 1783 in Betrieb gegangen und hat bis 1945 vor allen Dingen Leinöl produziert. Das Mühlchen ist also 226 Jahre alt, hat schon viel erlebt in dieser Zeit, aber die alte Technik, die es beherbergt, die geht heute noch. Und der Pockauer Mühlenverein, der betreut diese Mühle im Ehrenamt und wir als Müller-Ehrenhalber machen natürlich das alles sehr, sehr gern. Das alte Stampfwerk, was im Inneren der Mühle ist, war dazu da, die Leinsaat aufzuschlagen und dann gibt es noch eine Schlegelpresse. Dort entstand dann wirklich das Leinöl, das leckere Leinöl, das heute aus der Erzgebirgsküche überhaupt nicht mehr wegzudenken ist. So ein ganz gesundes Lebensmittel. Liebe Zuschauer, die Frau, die sich hier so gut auskennt, das ist die Chefin vom Mühlenverein, die Ilona Ranft. Sag mal, euer Mühlendach ist ja nun gerade erst vorbei. Ja. Was kann man denn nun hier als Besucher und Gast in und um Pockau alles noch so erleben und entdecken? Ja, man kann hier in Pockau sehr viel erleben. Wir haben viele Sehenswürdigkeiten. Eine davon ist die Amtsfischerei, dieser imposante Fachwerkbau. Und dort findet am 27. Juni das Amtsfischereifest statt. Und der Erzgebirgsweigverein Pockau, der führt dieses Fest durch und freut sich schon heute auf viele Gäste. Schön. Es gibt natürlich noch viel mehr bei uns, aber wir sind so ein richtig typisches Wandergebiet. Es gibt 150 Kilometer gut markierte Wanderwege und da kann man wandern entlang eines Baches. Man kann zum Zusammenfluss der Pockau und der Flöa wandern, aber auch bergauf, egal wohin. Also, liebe Zuschauer, das sollte man sich wirklich nicht entgehen lassen. Apropos Wandern, so, man kennt euch noch erinnern an diese tierische Sensation im Altenberger Land, Ja. im Osterzgebirge. Ja. Ich glaube, es war im Jahreswechsel rum, der Neiger. Genau, der Elch. Der Elch, genau. Und das soll ja angeblich gesaugt worden sein. Jetzt ist er weggewandert, noch beben lieber. Ja, aber dieses schöne Thema, das haben die Hutzenbossen da mal aufgegriffen mit ihrem Schemliedl. Was macht der Elch in unserem Erzgebirge? Was macht der Elch bei uns im Erzgebirge? Was macht der Elch im Altenberger Wald? Hier gibt's zu jeder Zeit so viel Gemütlichkeit. Da lebt der Elch ein Kilometer weit. Vielleicht war's nur der süße Duft der großen, weiten Wald. Du hat's ein Elch weit fortgetrieben von angestammtem Wald. Aber doch sich hinauf ins Erzgebirg, da musst du doch mal gehen, weil du so lecker Fichten und a Vogelbeere stehen. Was macht der Elch bei uns im Erzgebirge? Was macht der Elch im Altenberger Wald? Hier gibt's zu jeder Zeit so viel Gemütlichkeit. Da lebt der Elch a Kilometer weit. Doch ist
ist er bei uns angekommen und zupfte Bahnenkohl. Hier hat er zwar kein Weibel, doch das ist ein Elch egal. Bei uns der Tag sind gut Energie, es gibt viel Freude hier. Da haben wir fürs Erzgebirge ein neues Wappentier. Was macht der Elch bei uns im Erzgebirge? Was macht der Elch im Altenberger Wald? Hier gibt's für jederzeit so viel Gemütlichkeit. Da lebt der Elch a Kilometer weit. So schnell wie er ist aufgetaucht, zum war er wieder fort. Nun ist er aber heimgemacht zum alten Heimatort. Der Urlaub hat ihm gut getan, nach Norden tut er zieh. Und eins, das war's ja sicher, ja im Erzgebirges Ski. Hier gibt's zu jeder Zeit zu viel Gemütlichkeit. Da lebt der Elch a Kilometer weit. Hier gibt's zu jeder Zeit zu viel Gemütlichkeit. Da lebt der Elch a Kilometer weit. Nun, liebe Leute, möchte ich euch noch an etwas erinnern. Auf dem Tag genau vor 133 Jahren, da wurde doch unter Günther Anton oder Adola Hans Donel, wie wir ihn genannt haben, und ein unvergessener Sänger und Dichter aus unserem Erzgebirge in Gottesgab geboren. Deshalb soll er heute in unserer Sendung ein ganz besonderes Ständchen gesungen werden. Bild dir nicht ein, bist nur ein Mensch, kannst Wetter nicht sei. Das hat er uns 1935 geschrieben und es war wohl eines seiner letzten Liedern mit. Jede Zeile, Wort für Wort, ist er heute noch wahr geblieben. Doch nun, liebe Leute, soll das Lied auch klingen. Gesungen wird's von der Bergsänger Geier. Wenn man den Wald betracht, möcht man oft lachen über der Übrigkeit, was der Leid machen. Es tut anderen alles z'n ho. Und in der Natur ruft jetzt Dinge uns zu. Bilder nicht ein, Bilder nicht ein, bist näher ein Mensch, kannst Wetter nicht sein. Groß oder klar, arm oder reich, ben Anfang und ben End, sei ma alle zusammen gleich. Ob einer heißer, rot, kalter und Güter, der andere ist der Handwerksbursch, singt seine Lieder. Beigleid oder Barteleit, Herr oder Knacht, sein Lamm hot jeder, jedes Dinge sei Racht. Bilder nicht ein, Bilder nicht ein, bist näher ein Mensch, kannst Wetter nicht sein. Groß oder klar, arm oder reich, ben Anfang und ben End, sei ma alle zusammen gleich. Was nützt euch Hass und Neid, das ganze Streiten? Wir haben als Menschen alle zwei Seiten. Die eine ist gut und die andere ist schlecht. Nährwärts in guten Stief, da behält Pracht. Bilder nicht ein, Bilder nicht ein, bist näher ein Mensch, kannst Wetter nicht sein. Groß oder klar, arm oder reich, ben Anfang und ben End, sei ma alle zusammen gleich. Liebe Zuschauer, ich habe mich jetzt auf den Weg gemacht nach Lengefeld. Ja, und wenn man bei erzgebirgischen Drechseleien immer nur an Rachermannen oder an Kerzenleichtern denkt, da hat man sich echt geschnitten. Das sollte man wirklich mal zum Ulich übergehen und diese herrlichen Kreiseln bewundern. Einen probiere ich noch mal. Das Geldstück, das interessiert mich persönlich am meisten. An nichts denken, einfach nur. Naja. Geht doch.
Wie kommt man da auf solche Ideen? Wie kommt man, dass man Kreisel macht? Kreisel wurden beim Drechsler schon immer gemacht. Das war ein normales Thema. Die gehen relativ schnell. Ein einfacher Kreisel hat einen hohen Spielwert und war auch mal ziemlich populär. Mittlerweile ist es ein Sammlerartikel geworden. Man sieht es auch hier an diesen ausgefallenen Stücken. Alles ein bisschen extravagant, mit kleinen Ringen dran und so weiter. Jetzt wird es von Sammlern in der ganzen Welt gekauft. Ach so. Du hast aber was ganz Besonderes, habe ich vorhin gesagt, was mit einem Turm oder so? Ja, ich habe hier noch einen ganz speziellen Kreisel gemacht. Der besteht aus 3 Teilen, die man miteinander kombiniert. Da muss ich mich mal ein bisschen gerade hinsetzen. Und jetzt sollte der dritte noch kommen. Aber nur lassen Sie in deine Werkstatt gehen, bin ich neugierig. Dann kommen wir. Hier unten ist nur das Schmuckstück. Ja, das ist meine gute alte Bank. Ja. Und hier arbeite ich dann. Sag auch nicht. Warst du schon von Kindheit Holzwurm oder ist das erst später so gekommen? Ich habe den Beruf gelernt und bin dem auch fast die ganze Zeit treu geblieben. Und was war das so? Dann halt mal deine Hand unten drunter Jetzt bin ich ja neugierig. und fang das auf. Späne. Ach nee. Oh, oh. Das ist ja Wahnsinn. Ein kleines Blümel. Ja, das sind die kleinen Blüten, unter die ich dann das Dornröschen zum Schlafen lege. Oh, romantisch. Mein Gott, Wahnsinn. Machst du eigentlich das, ich sag mal ganz so löpf, machst du das frei Schnauze oder hast du da eine Zeichnung vorher oder ist das ja reiner Zufall, was da entsteht? Na, manchmal lasse ich mich so von bestimmten Dingen inspirieren, aber eigentlich arbeite ich alles nach Muster. Technische Zeichnungen gibt es bei mir nicht. Späne, nur Späne. Überhaupt nicht. Späne und Blümel. So, jetzt wird's abgestochen. Ey, das ist ja Wahnsinn. Und die das Und jetzt Ah. Jetzt kommt das in die Dose. Ah. Und jetzt kannst du es deiner Frau als kleine Vase mitnehmen. Na, das passt Hier doch hast du noch wunderbar einen in die Deckel Hosentasche. dazu. Wenn ich mal am Waldrand steh und guckst du in der Rund, die Berge, Wiesen, Wälder gehen bis zum Horizont. Du denk ich mir, jeder Mensch braucht sein Stück mit an. Meins, das ist das Erzgebirg, mein ganzes Herz hängt dran. Hier bin ich daheim. Hier will ich lang. Hier in mein Erzgebirg, hier bin ich daheim. Für mein Erzgebirg will ich alles gern. Gute Leid sich umhallen und steh am Gartenzaun. Und jeder kann im Nachbarn noch sein Schlüssel vertrauen. Und wenn mal einer Hilfe braucht, dann muss nicht viel sagen. Alle greifen gleich mit zu, ohne große Frage. Hier bin ich daheim. Hier will ich lang. Hier in mein Erzgebirg, wir halten fest zusammen. Für mein Erzgebirg will ich alles gern. Mit unserer Spruch, das ist ja so, die klingt doch wunderschön. Doch bin ich mal woanders, können sie mich nicht verstehen. Und steh ich mal vom Himmelstor, vielleicht hab ich dann Glück. Der Herrgott, da versteht mich nicht und schickt mich gleich zurück. Hier bin ich daheim.
für mein Erzgebirge ich alles gern. Hier ich daheim. So, noch haben wir hier so viele leckere Sachen. Frisch gebackenes Brot aus dem Backofen, Kuchen, Latschen, in Leinöl gebacken. Guck mal, und frisches Leinöl, da ditchen wir ja. Das Hier ist sieht auch noch gut Kimmel aus. drin, sag ich. Genau. Also, liebe Zuschauer, das war unsere Wanderung rund im Bürgau und Lengefeld. Wir hoffen, ihr habt die Lust bekommen, einfach mal die Wanderschuhe anzuziehen und raufzukommen in unser grünes Erzgebirge. Ja, und was zu essen haben wir ja auch, sagt ihr ja. Und die Pöbach-Musikanten, die gaben euch jetzt gleich noch eine musikalische Einladung dazu. Liebe Leute, wir sehen uns wieder Ende August und bis dahin bin ich wie immer mit den ganz herzlichen Klick auf Ihre und eure Marianne Martin. Und natürlich auch ich möchte mich verabschieden mit einem herzlichen Blick auf der Seib-Hendrik aus Gehen. Und jetzt wird aber gekostet. Aber, Und in Latsch kosten. Ist lecker. Und ditchen. Ja, nur aber nicht so viel. Lecker dich nicht voll. Auf unsere Backe ist der Himmel stickelgrässer. Hier stehen wir fest, auch wenn der Wind von vorne kommt. Auf unsere Backe sieht man jede Stalle besser. Hier halten wir's aus, bis unser letztes Stündel kommt. Auf unsere Backe ist der Himmel stickelgrässer. Hier stehen wir fest, auch wenn der Wind von vorne kommt. Auf unsere Backe sieht man jede Stalle besser. Hier halten wir's aus, bis unser letztes Stündel kommt. Hier gibt's noch Freundschaft, hier kennt noch jeder jeden. Ist einer fremd, fühlt er sich aber heimisch hier. Sei mir einfach, sei mir trotzdem keine Blöden. Und war das Ding, da kann doch wirklich nicht dafür. Auf unsere Backe ist der Himmel stickelgrasser. Hier stehen wir fest, auch wenn der Wind von vorne kommt. Auf unsere Backe sieht man jede Stalle besser. Hier halten wir's aus, bis unser letztes Stündel kommt. Auf unsere Backe ist der Himmel stickelgrasser. Hier stehen wir fest, auch wenn der Wind von vorne kommt. Auf unsere Backe sieht man jede Stalle besser. Hier halten wir's aus, bis unser letztes Stündel kommt. Auf unsere Backe ist der Himmel stickelgrasser. Hier stehen wir fest, auch wenn der Wind von vorne kommt. Auf unsere Backe sieht man jede Stalle besser. Hier halten wir's aus, bis unser letztes Stündel kommt. Hier halten wir's aus, bis unser letztes Stündel kommt.